Halbfinale, deswegen überweise ich gleich mal Gelder da drüben an die Stadtzentrale. Wie ne Gangschaltung, bei dir geht der Gang raus, hör auf zu bellen, gib besser den Gang raus. Und ich lach dich am Mic aus, ich bin wirklich heiß drauf und ich sag nur Scheiß drauf. Du sagst Scheiß drauf? Ja natürlich, denn vorne steht Schott und hinten da steht Scheiß raus. Ich bin heiß drauf und ich bring dich zum Kochen, ey, nach dem Betteln sind sämtliche deiner Knochen gebrochen. Ey, pass mal auf, ich ficke die Flows. Er wohnt nicht in nem Zelt, er wohnt in dem Dixi-Clo. Er hat kein Geld für das Zelt, ich wiederhole mich nicht gern, doch mit mir würde sogar Dieter Bohl mal gern lernen. Was würde Dieter Bohl mit dir lernen? Bisschen mit Mark Matlock singen? Hey man, du willst echt mal Patsch, es geht in den Rap-Gott bringen, aber ich kann mein Rap so tödlich wie ein Headshot klingen. Ey, du weißt ganz genau, ich muss jetzt diesen Dreckschmock bezwingen. Ich geh ans Weigen, ey, ich komm und flow. Wenn er sagt, er ist der Rap-Gott, sag ich, Gott ist tot. Ich bin der Teufel am Main, ich bin enttäuscht von dem Scheiß, denn ich bin neue, deutsche, alt. Ey, wenn ich auf dich klingen trete, kannst du nur eins, niedlich quietschen. Du hattest ne Religion, grad Gott ist tot, Friedrich Nietzsche. Ich erzähl dir eins, Alter, ich bin im vierten Semester und heut Nacht fick dich zum vierten Ball deine Geschwester. Ey, ich hab das noch nicht erwähnt. Er ist abituriert, doch kann ich mal richtig zählen. Er hat meine Schwester gefickt, ich hab nur drei Brüder, also sag bitte, er ist wirklich ein Lügner. Ey, du hast drei Brüder, ich töte zwei und dich mit meinen Rhymes, du kinkst. Dann ist der Einzige, der darüber ist, ein Einzelkind. Ey, du weißt der Blink, du scheinst nicht nur Stund, nicht gewappelt zu sein gegen den geilsten Pippen. Alles klar, haben wir Acker-Pack.